Willkommen in Paris. Garena, ich muss pissen. Es sieht aus, als wären wir irgendwo so in einem Museum oder in einer Burg. Ui, Alter, Gentleman. Wie geht's auf, Alter? Ich muss wirklich meine Blase entleeren. Geht's an mich auf? B-Test. 3, 2, 1. Oh, ist das herzig, ja. Das war nicht geil gewesen. Fang. Ah! Ich habe noch so eine nice Rolle, wo so kann seinen Rücken stretchen. Digga, ich will auch mal. Das stelle ich mir jetzt gerade easy geil vor. Weißt du, ich bin so ein Knackmensch, der so... So der. Da oben hat es sogenannte Klimmzugstangen. Ich kann so schnell demonstrieren, wie so ein Klimmzug funktioniert. Man hängt sich da an. Dann zieht man sich einmal da so rauf. So. Und jetzt soll das Nati auch einmal ganz gediegen machen. Ich kann's nicht! Komm, ich helfe dir. Es geht! Es geht. Komm. Wirklich ein bisschen erbärmlich. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr Klimmzug könnt. Ich habe auch gedacht, ich kann's. Ich hätte jetzt auch geschrieben, ich kann's. Macht's selber. Hä? Macht's besser. Ja? Schickt mir ein Video auf Insta. Aber oben ohne, bitte. Wir gehen auf den Eiffelturm und weil wir keine Lust haben zum Geld ausgeben, gehen wir alles mit den Stegen. Alter, weißt du, juicy ass habe ich da oben. Wir sind oben! Mein Arsch ist jetzt 3 Meter grösser. Dort hinten, irgendwo, ist die Mitte von Paris, dort ist es Notre Dame. Niemand, Alter. Dort hinten ist es Louvre. Es kratzt wirklich niemand. Place to kiss. Sicher küsse ich die nicht, Alter. Wer? Komm, ich küsse jetzt aber offen. Hast du einen Stutz? Ich möchte da, weißt. Das ist tatsächlich einer der Antriebe der Titanic, der im Meer versoffen ist. Das stimmt nicht. Schreibt mal alle in die Kommentare. Also das es juckt stimmt. niemand. Die Leute stellen alle ab wegen dem Geschichtsunterricht mit dir. Sagt dir, die Leute finden meinen Geschichtsunterricht spannender als dein Content. Nee. Du, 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 Ich will etwas zeigen. Du, du. Also ich habe Höhenangst, der Can nicht, es gibt einen Test. Kannst du überlaufen? Ja, Alter, vorher hat er sich so hart in die Hose geschissen. Er ist so, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Nie passiert. Okay, komm, gehen wir dich auch wirklich schissen. Aber wir dürfen nicht vergessen, heute ist Valentinstag. Das heisst, wir machen... Liebe Grüße an alle Valentins. Ha. Ich meine, du sagst jetzt etwas Romantisches. Fick dich. 6,5 Stunden später. Do you wanna build a snowman? Du hast so gespuckt. Es schmeckt so geil. Für alle, die jetzt sagen, nur eine Rose, das ist ja zu wenig, hat auch gestern eine parisische Oma gesagt. Ja, ich schon. Die hat mich gefragt, warum ich nur eine Rose habe. Und der Can wollte sich erklären und ich habe kein Französisch. Ja, das Ding ist, ich wollte natürlich einen Strauß kaufen und sie so... Nein, das kann ich dann nicht so gut heimtransportieren. Ja, ich will for nur eine real. Rose. Ja, aber imagine, ich muss so einen fetten, also es wäre mega herzig so, wenn wir in Zürich wären. Aber jetzt so einen fetten Blumenstrauß umtragen? Ah, nee. Wie hast du den Valentinstag gefunden hier in Zürich? Ach, Scheiße. Wie hast du Den Valentinstag in Zürich Nein. mit dem schiefen Turm von St. Gallen habe ich recht nice gefunden. Bist du wieder mit mir auf Zürich? Ich kann nicht mehr. Ich muss so kacken. Falls ihr gleich noch einen crazy Paris-Vlog von mir seht, dann schaut. Ich habe schon 3 Vlogs hochgeladen, weil ich in Paris war. Also genug Material. Da unten sind alles meine Untertanen. Hallo, danke. Es ist Zeit für meine Ansprache. Heute ist der Tag der Abreise. Wir haben es genossen. Wir haben viel gegessen und es war wunderschön. Für die Nati im Schnitt nochmal bitte da so Soundeffekte drunter, dass es wirklich wie eine Rede tönt. Alter, ich habe gar keine Lust, um das Video zu schneiden. Jetzt ist der Kollege müde von seinen Geschichtsstories. Also, nochmal eine Geschichte. Nein, ich hab deine Fresse.